Oh Gott, han hupse lusen. Oh, leb, leb, leb. Nein! De han ich jetzt schun unten sehn. Hui, hui, hui. Hui. Es hat jetzt eher net so hingehaut, do bin ich abgeschubst worden. Das find ich net so nice. Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu den süßen Dieben mit dem guten Mando, der ist nämlich auch ein süßer Dieb. Oh, bist du heit wieder ein Zuckermäuschen, da will ich dir gleich die Bonbons klauen. Was? Oh. Genau, das ist unsere Aufgabe. So geht's. Dieb klaut die Bonbons, bevor die Zeit abläuft, und lass dich nicht schnappen. Wächter verteidigt die Bonbons und fangt alle Diebe. Das is e neie Erfindung. E neiche Erfindung? E neiche Erfindung. Ich bin ein Dieb. Ich bin Dieb. Ich auch. Mann, wir sind Diebe. Let's do this. Do muss ma e bissel tricky unterwegs sein. Weißt du, so Schemmel, Mademmel und. Probieren wir jetzt gleich aus. Muss ma ganz vorsichtig gehen. Schauen wir mal. Immer fest ausweichen. Na, ich wurde geschnappt. Ma denkt, der sieht mich net. Scheiße. Springen, wenn's tust, ist schon vorbei. Das ist so langweilig. Ja, springen ist voll. Ist das ein Much? Let's go! Jetzt sind wir da oben. Vielleicht haben die da rennt ein wenig dümmer. Das dümmer tät ich jetzt auch net sagen. Zumindest haben sie mir bis jetzt nicht gesehen. Ich muss warten, bis er da weg ist. Bitte. Vielleicht schaff ich's grad. Ja, aber da mein Erschen. Der geht net rei! Mei auch net! Manuel, wirf den meiner rein, bitte, danke. Bin weg. 5 von 12, Leute. Auf geht's. Komm schon. Nächster. Geht noch einer. Let's go. Wie lang noch? Ab ein wenig. Wie lang noch? Na, komm her, komm her, komm her, komm her. Let's go. Das hast du gut gemacht. Lenk nochmal an, bitte. Nochmal. Ja. Lenk direkt ein wenig länger an. Passt, hoppen. Nice. Hau ab. Bin auf dem Weg. Ah, ich bin drin. Im Gefängnis. Das hab ich jetzt wieder büßen müssen. Trotz Türken. Zwei noch, Leute. Drei noch. Zwei. Okay, zwei noch. Let's go. Befreiung bitte, Mandl. Kann ich nicht. Schade. Einer noch. Oh, schade. Schade. Ich würd sagen, eine Runde probieren wir noch, vielleicht schaffen wir's dann. Let's go. Zumindest war's schon mal knapper als gestern, wie wir's privat gespielt haben. Ja. Again, what learned? Runde 2. Was haben wir? Dieb. Dieb. Lieb oder Dieb? Ich bin ein Dieb. Was bist du so? Bitte, Mandu. Hoppala. Lass mal kurz ein wenig anzwicken. Ah, jetzt hat's mich natürlich erwischt. Ich hab nicht mehr Ich wollt en anlangen. Ja, der anner hat's Bonbon genommen und deswegen is er gleich gesehen worden. Leider. Boah, bei uns sind schon wieder 4 von 8 drin. Schon ein bissel viel. Oh Mann, du, der Bonbon! Nice. Bitte befreien. Das ist schon um. Die campen jetzt bei uns. An der Seite. Ab einer gewissen Ding musst du einfach nur noch laufen. Schon mal 7, das ist gar nicht schlecht. Nein, so oder mehr. Schade. Ich bin aber der Einzige. Vier Candies noch und eins, glaub ich, liegt sogar hier vorn. So, ich hab noch was gemacht. Mal bei 9. Befreit's noch einmal, dann glaub ich, schaffen wir's. Da liegt auch noch eins. Also befreien tut grad keiner. Mein Kruzifix! Schade. Ich bin so dumm. Müsst befreien. Wenn noch einen schnappen, dann ist vorbei. Ja, das machen sie jetzt zu. Die kampieren jetzt da, bis das. Das ist so drecksunfair. Die dürfen nicht in den Bereich reinkommen. Der rennt jetzt da mit ausgestreckten Armen umeinander und wartet, bis da jemand kommt. Das ist ein Cooldown. Auf geht's! Journey, zwei brauchen wir noch. Was? Einer liegt schon hier vorn. Let's go. 15 Sekunden. Gut, zack! Nein, da! Komm, der liegt schon hier vorn. Ja! Jawohl! Easy Snack. Das ist der erste Sieg, den wo Diebe geschafft haben, den wo ich miterlebe. Nice. Gut. Ich würd sagen, zwei Runden Diebe. Ja. Fluffy Puffy Easy Power. Ja, aber Krone. Und damit bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen und vielleicht spielen wir noch mal Runden und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.